geopfert. Ich will nicht, oder ich kann nicht mehr allzu viel dazu sagen. Ich würde gerne an dieser Stelle die Konferenz übergeben an meinen Partner, Kollegen, Freund, den Mann, der mehr Worte besitzt, als ich jemals besitzen werde. Budenski. Vielen Dank, Erik. Dankeschön. Wisst ihr eigentlich, warum Dudelsackspieler beim Spielen immer hin und her laufen? Weil genau, weil bewegliche Ziele schwerer zu treffen sind. Super. Es ist Bremer Beutegut. Gestern gehörten diese Mützen noch 3 jungen Mädchen. Heute gehören sie uns. Ja, die haben beide wieder zurückgegeben. So, liebe Freunde, wir müssen alle wieder zur Straßenbahn kriegen. Das mit dem Text habt ihr ganz gut drauf. Das hier ist jedoch die Tonart, um die es geht. Und zwar wäre das jetzt für die Männer machen. Für alle unter 18. Und das, liebe Freunde, ist der